Liebe Zuschauer, ich begrüße Sie zu einer Partie, von der wir uns eine ganze Menge versprechen. Warum? Das zeigt schon der Blick auf die Tabelle. Denn beide Mannschaften, Sebastian, sind im Prinzip als gleich stark einzustufen. Ja, muss man sagen, Tom, ich glaube, es wird ein ganz intensives Spiel werden und ja, Kleinigkeiten können heute den Ausschlag geben, aber was sind diese Kleinigkeiten? Ist es das Taktische? Ist es das Kämpferische? Ist es die Kreativität? Also eine hochinteressante Partie. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Ja, sowas kann der Schiedsrichter hier unmöglich durchgehen lassen. Natürlich holt er die gelbe Karte raus. So eine frühe gelbe Karte. Jetzt muss er sich das ganze Spiel über zurückhalten, sonst sieht er vielleicht noch Rot. Schön, wie er kurz den Ball hat von der Brust abtropfen lassen. Ja, das war aber ganz souverän gemacht vom Torhüter. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. So, gelb, damit ist er jetzt verwarnt und muss ab jetzt aufpassen. Boah, nach dieser dummen gelben Karte muss er sich für den Rest des Spiels aber zurückhalten. Klasse Pass und jetzt hat er Platz. Da geht er jetzt noch ein Stück, bevor er flankt. Ja, klare Sache, logisch. Freistoß. Ja, das war ein klares Foul, genau vor der Strafraumgrenze, also da, wo man eigentlich nicht foulen sollte. Das ist eine richtig gute Freistoßposition. Ja, souverän gemacht vom Keeper und gleich den Ball in die Offensive gespielt. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. So, das gibt die gelbe Karte. Der Ball war ja noch nicht mal in der Nähe. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Ah, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Und da sieht man, in der Mannschaft stimmt's. Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. Vorausschauend gespielt, das ist natürlich auch wichtig. Und schon haben sie den Ball wieder in den eigenen Reihen. Tja, und damit muss er vorzeitig unter die Dusche nach dieser gelb-roten Karte. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich Oh wei, das war ein ganz schwacher Schuss. Richtige Entscheidung. Ja, wenn man's dem Abwehrspieler so leicht macht, bitteschön, schon hat er den Ball. Guter Pass, genau. Jetzt komm, jetzt komm, den muss er doch eigentlich verwandeln. Der Ball ist im Tor und das wird der Partie mit Sicherheit jetzt gut tun. Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. So will der Trainer das sehen, den Vorteil eiskalt ausgenutzt. Das war ein guter Kopfball. Ja, und ich glaub, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeig ich da eine Karte oder nicht? Und für solch eine Attacke kann man auch schon mal rot sehen. Da hat er Glück gehabt. Er kommt mit der gelben Karte davon. Schon wieder eine gelbe Karte für das Team. Also die Mannschaft muss sich jetzt aber allmählich zurückhalten. Ja, damit kann er natürlich das gegnerische Tor überhaupt nicht in Gefahr bringen. Oh, der Schiedsrichter unterbricht das Spiel und entscheidet auf Freistoß. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Und den hat er super rausgeholt. Also wenn die Mannschaft hier trotz des Platzverweises gewinnen sollte, kann sie sich bei ihrem Torhüter bedanken. Der Ball ist zurück im Spiel und das war clever gepasst. Ja, vielleicht ist der Torhüter ja gerade ein bisschen unkonzentriert. Ja, da hat er überhaupt kein Zielwasser getrunken vor diesem Abschluss. Ja, und wenn sie hier noch den Ausgleich erzielen wollen, dann dürfen sie so leichtfertig nicht mit ihren Chancen umgehen. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Ja, mit mir machst du das nicht, hat sich der Verteidiger in dieser Situation gedacht. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Jetzt ist er ganz frei durch. Und jetzt hat er hier die Chance. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Schön abgeblockt den Ball. Da steht die Mauer genau richtig. Weit nach vorne gepasst. So, jetzt wäre die Gefahr erstmal wieder gebannt. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Tja, das ist ja eine ganz lockere Angelegenheit. Hat nur. Oh, da lässt er den Ball abklatschen. Der Halbzeitstand hier 1:0. Ja, das war eine richtig interessante und spannende erste Halbzeit. Beide Teams mit exakt gleichen Spielanteilen. Schauen wir mal, ob sich das verschiebt im zweiten Durchgang. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Ah, klasse Körpereinsatz von ihm und ganz fair. Kann er die Möglichkeit nutzen? Und das müsste jetzt den Treffer geben. Nicht schlecht, aber er müsste halt den Ball aufs Tor ziehen. Ah, wunderbar gesehen. Und der Keeper kommt als Erster an den Ball. Ja, da haben sie sich den Ball gleich wieder zurückerobert. Und der kommt flach rein. Und jetzt geht er vorbei. Jetzt ist er da. Immerhin, sie haben einen Eckball herausgeholt. So, und erstmal raus mit dem Ball per Kopf aus dem Gefahrenbereich. Ja, das geht immer hin und her hier. Jetzt wieder in die andere Richtung nach der Balleroberung. Ein Albtraum für die Stürmer. Diese Abwehr hat bisher auf alles eine Antwort. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Jetzt müsste er flanken, Anspielstationen sind da. Ja, und den Ball hat er sich jetzt im Mittelfeld erobert. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel heute. Und klasse, dass der Ball auch noch den richtigen Adressaten findet. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Tja, zweimal gelb bedeutet gelb-rot und das war's dann für ihn. Ja, da merkt man gleich die Technik. Oh, das hätte gefährlich werden können, wenn der Abwehrspieler den Ball nicht abgefälscht hätte. Ja, jetzt ist er vorbei, jetzt ist er durch. Der Ball ist im Aus, das gibt Eckball. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Oh, schwacher Eckball, das kann er besser. Der Torwart ohne Probleme. Nee, also da gibt's morgen mit Sicherheit im Training eine Zusatzschicht. Dieser Schuss war aber sowas von schwach. Ja, vielleicht hat er bei dem Schuss zu viel überlegt. Wirklich wahrscheinlich zu viel. So hat's zumindest ausgesehen. Denn es hätte eigentlich der Ausgleich sein müssen. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung erleben. Und über diese Distanz genau auf den eigenen Mann. Und jetzt drängen sie nach vorne. Der Freistoß, den muss er geben. Er war ja noch nicht mal am Ball. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Ja, das war gar nichts. Klasse Aktion. So, jetzt nimmt er den Ball. Das könnte eine gute Möglichkeit werden. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, wo bleibt die Flanke denn? Gut gemacht vom Keeper. Ein Angreifer war zuletzt am Ball, deswegen Abstoß. Hey, werden noch 2 Minuten nachgespielt. Ja, da musst du dir was einfallen lassen, die Lücken suchen, aber es gibt im Moment überhaupt gar keine. Knapp, aber verdient. Dieses 1:0, es geht in Ordnung. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert. Und wir beide, wir, das ist auch noch Tom, Aufmerksamkeit daheim.